Ah, wir sind in sich eins. Oh nein, da ist der Phönix! Hurra! Du dummes Wildchen, du hast doch kaum noch Kraft, dich auf den Weinen zu halten. Gib mir die Elfen. Niemals, ich werde sie dir nie überlassen. Dein dummer Heldenmut fängt langsam an, mich zu langweilen. Aber egal, jetzt wirst du für deine Fehler bezahlen, Kleine. Wie ist so etwas möglich? Du solltest eigentlich viel schwächer sein. Es ist nicht so einfach, eine Fee zu besiegen. Ach nein! Ach nein! Oh nein! Nein! Mach's gut, kleines E!